Musik So, jo hey Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Und ja, heute im Most Wanted mal wieder Das kam eigentlich ganz gut bei euch an Und ich habe auch immer wieder Bock auf das Spiel Und ihr seht es hier schon Namorgini Aventador am Start Einfach geile Kage Ja, läuft bei mir hier Wisst ihr, was ich jetzt mache hier? Einfach Ähm Ich fahre mal zu so einem Most Wanted Gegner noch hin Wo man noch machen muss Gegen den ich noch fahren muss Ähm Der bei so einem DLC dabei war Oh, richtig Glück gehabt Der Sound von der Karre ist auch einfach so mega geil Ganz ehrlich Ja, Nitro benutze ich gerade gar nicht Alter Falter, Leute, wo ist denn das? Erst mal Karte hier schauen Hä Rennen Halt Rennen Ach, da ist eins Ja, wisst ihr was? Ich tue Zielpunkt festlegen Wir fahren noch hin Ist eh nicht mehr weit 1,2 Kilometer Muss mich aber erst mal einfahren Hier Wisst ihr was? Machen wir den Oh Mein Gott Bin ich dumm Wir machen das Auto noch Andere Farbe Jawohl So Obwohl Wisst ihr was? So Quält er mir gut Renngelb Oder wie es sich in GTA Nennt Die Farbe Renngelb Ah, die Karre geht auch so ab Oh Shit Okay, hier geht's los, Leute Hau mal einfach rein Ach du Scheiße Ah Besiege den BMW M3 GTR Also ich glaube mit Ich sag mal Bin mal ruhig Die sind geil Die vor Spanne Spenne Aha Oh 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 Das ist Licht Oh Jetzt wird's ernst Okay Also Mit dem Aventador Gegen BMW M3 Ist realistisch Zu gewinnen Was Was müssen wir denn machen? Srennen gewinnen Ach du Scheiße Ich fahr Erste Runde Ich nehm einfach auf, Leute Hab ich nicht eingefahren Gar nichts Ach du Scheiße Er lässt mich hier auf der Strecke her Leute Er lässt mich hier auf der Strecke her Nein Was ist das denn für eine unlogische Scheiße Ach du Scheiße Mann, Leute Erst hier kann ich jetzt wieder Gas geben Ja Dann ändern wir halt Farbe Ich bin so dumm Anstatt ein kleines bisschen nach rechts zu lenken noch Nur noch 1,4 Kilometer, Leute Ich glaube ich verliere Oh mein Gott Bin ich ein Sack Nein Die paar Meter noch Nein, Leute Oh shit, Mann Zweiter Bin ich kacke wieder Oh mein Gott, ey Ach, den hab ich sogar schon Boah, Mann No Meter Den hab ich sogar schon Den BMW M3 Besiegt mal Ich weiß gar nicht Kann ich Einfach das hier starten? Ne, Zielpunkt Boah, meine Fresse, ey Gegen Porsche 918 Spyder, glaube ich Weißt du was? Das machen wir noch Das gegen den M3 Lass mal einfach sein Den hab ich eh schon Ich will ja hier was Neues Auch noch dabei freischalten Dann haut der ganze Scheiß rein Hier Aufnahme läuft Zum Glück Mir ist auch schon passiert Dass ich das mal nicht Aufgenommen hab Und ich hab's nicht geblickt, ey Das ist so ein Scheiß, Leute Glaubt's nicht Wie ärgerlich das ist Komm, scheiß Bullen Abgehangen Ah, Alter Der Sound ist einfach so Bombe Halleluja Ich drehe mal kürzer Laut Dann hört der Sound Mal heftig So heftig einfach, Leute Ganz ehrlich Wer das Spiel nicht hat Der soll sich's kaufen Ich find's so geil Irgendwie Oh mein Gott Und jawohl Ach, gegen Shelby Ich dachte vorher Gegen 918 Spider Porsche Aber mein Gott Ja, dann ziehen wir uns die Vorschau mal noch rein Wie die Zeit vorbei geht, Leute Schon wieder 9 Minuten Jetzt gleich Alter, wenn der jetzt auch schnell ist Als der Aventator Dann rasch die aber aus Aventator hat denn echt 700 PS Und der hier Boah Den hab ich auch noch getunt Mit kurzem Getriebe und allem Drum und dran Was man hier so tunen kann Das find ich eigentlich ziemlich nice Dass man das kann Ach du Scheiße Mein Gott Hab das Rennen noch nie gemacht, Alter Wie auch Wenn ich's erst zum ersten Mal mach jetzt Das ist ein komisches Rennen Hab ich so's Gefühl Hier muss man auf die Karte schauen Wie bei COD, Mann Dass man weiß, wo's lang geht Oh Ich dachte schon Ich crash hier wieder Oh Jawohl, Leute Dead Drift, Alter Holy Shit Wir sind vorne, Leute 2,6 Kilometer noch zu fahren Oh Shit, Mann Es Nein Alter, es wird spannend Nein Leute, ich pack das Los Ziel vorbei, Mann Holy Shit, Mann 1,5 Kilometer 1,5 Kilometer noch Da lang, Leute Da lang, Alter Oh Okay Okay Er ist weiter hinten Auf jeden Fall Alter Das war kein schöner Drift Und Yeah, Mann Okay, jetzt muss ich ihn noch Ausschalten Das wird ein Spaß Ich muss ihn jetzt noch Crashen Was ich weiß Oh Die sehen nicht mehr so gut aus Die Wagen Crash ihn für seinen Wagen Schau mal, wie er wegzieht Er einfach gleich mal Ja, Leck Mensch, wenn ich dann mit dem Wagen fahre Ist er nie im Leben so schnell Oh, mein Gott Bin ich dumm Zu hart auf Bremse gedrückt Noch sehe ich ihn Ich bin so dumm, Mann Nein, wo ist er jetzt Shit Shit, Leute, Mann Der muss doch wieder auftauchen Was soll ich jetzt tun Was ich weiß Taucht er wieder auf Oder habe ich einfach Verschissen jetzt Mein Gott, nein Nichts Autolock jetzt Oh, mein Gott Nein, Leute Nein Nein Alter, Leute Entwisch wirklich Oder wie Ach, du Scheiße Mann Nein Nicht in dir ernst Jetzt Nicht dir ernst Nein, Leute Oh, er ist wieder da, Leute Schock mich Er hat mich gecrasht Oh, lol Jetzt reicht's Jetzt reicht's aber Scheiße, Mann Zieh doch durch, Alter Zieh doch durch Nein Er ist wieder weg Er ist ein Geist Er verschwindet Er verschwindet immer wieder Nein, Mann Wie dumm bin ich denn Was ist denn das für ein Wagen GT2 Porsche GT2 ist auch chillig Auf jeden Fall, Leute Geiler Wagen Alter, Leute Die Folge geht 15 Minuten Schon wieder Okay Ich weiß, ich Beende die Folge nicht Bevor ich ihn nicht getötet habe Hier Ich bin schon wieder In COD getötet habe Ich muss ihn einfach crashen, Mann Jetzt reicht's, Mann Er crasht mich Aber er schaltet mich halt auch noch aus Ja, Mann Beast-like Nicht Jetzt ein Easy Drive verfügbar Oh, hört sich den Sound jetzt hier drin mal an, okay Ich halt mal das Maul Oh, mein Gott So awesome einfach Okay Hier haben wir den Sherby Jetzt haben wir hier Der GT500 noch Aber schaut euch mal die Werte an Der ist so viel langsamer als der Aventador Und trotzdem schafft er irgendwie So unlogisch Da gegen Aventador Ein Gännen zu machen Aber auf jeden Fall war's das jetzt, Leute Wenn euch die Folge gefallen hat Lasst einen Daumen nach oben da Und dann Sehen wir uns beim nächsten Mal schon wieder Und Ciao, Leute Das ist es Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Los bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal.